Ein Rabe hatte ein Stück Käse gestohlen und saß auf einem Baum, um es in aller Ruhe zu verspeisen. Der Fuchs wurde von dem köstlichen Duft angelockt, strich um den Baumstamm herum und sprach: Meister Rabe, welch Freude, euch zu treffen! Ihr seht wirklich bezaubernd aus, so glänzend und schwarz euer Gefieder, so prächtig euer Schnabel und so klar euer Blick. Sagt mir, Meister Rabe, klingt euer Gesang genauso herrlich? Gewiss würde selbst die Nachtigall vor Neid erblassen. Der Rabe platzte fast vor Stolz. Und um nun auch seine Stimme unter Beweis zu stellen, macht er den Schnabel weit auf. Kra! Ertönte es nach Rabenart. Dabei fiel der Käse hinunter. Der Fuchs schnappte den Leckerbissen geschickt und trug die Beute lachend fort. Der Rabe schämte sich und schwur, dass ihm das nicht noch einmal passieren würde.